Die Bretter, die die Welt bedeuten, gibt es auch in Berlin-Lichtenberg. Was auf der Bühne so leicht aussieht, ist das Ergebnis intensiver Arbeit. Tanztrainer, Schauspiel- und Gesangscoaches arbeiten in der Bluebox mehrmals in der Woche mit Kindern und Jugendlichen. Heute zeigen sie alle, was sie erreicht haben. Von außen unsichtbar wachsen hier in der Paul-Zobel-Straße junge Menschen über sich hinaus. Bluebox heißt das Kinder- und Jugendbildungswerk nahe der Herzbergstraße. Für viele der Kids, die hierher kommen, ist dieser Ort ein zweites Zuhause geworden. Thorsten Hebel hat die Bluebox 2009 gegründet und ist selbst stets präsent. Die Aufführung Herztöne verkörpert die besondere Form der Jugendarbeit in dieser Einrichtung. Herztöne ist ein Stück, wo es darum geht, das Thema Angst, das kennt jeder von uns, und das Thema Liebe irgendwie miteinander in Verbindung zu setzen. Denn wir alle haben Angst und wir alle brauchen Liebe. Und diese beiden Dinge, die schließen sich einander aus. Da, wo viel Angst ist, kann keine Liebe sein. Und da, wo viel Liebe ist, hat Angst keinen Raum und keinen Platz. Und das haben die Kinder formuliert auf ganz unterschiedliche Arten und Weisen, in unterschiedlichen Facetten, haben ihre Seelen sprechen lassen, haben gesagt, wo sie Angst haben und noch viel, viel besser, wie sie damit umgehen. Verantwortlich für alle Workshops und die Betreuung der Kids ist Carsten Stier. Er ist Pädagoge und Schauspieler und hat auch das Stück Herztöne geschrieben. Theater und Tanz sind elementare Bestandteile der Arbeit in der Bluebox. Die Bühnenproduktion ist für uns eigentlich so eine der Highlights des Jahres. Für manche ist es schon ein Riesenschritt nach vorne, überhaupt auf die Bühne zu gehen, überhaupt ins Licht hinauszutreten und da zu sein. Und für den Nächsten, der vielleicht schon länger oder die schon länger bei uns sind, bedeutet es, eine Hauptrolle zu spielen oder eine Choreografie bis zu Ende durchzutanzen, schon den nächsten Schritt. Und das sind so die kleinen Schritte, die wir mit den Kids gemeinsam gehen. Hochkonzentriert und scheinbar seelenruhig bereiten die Betreuenden ihre Schützlinge auf den großen Auftritt vor. Also das schon aber nicht nur so, sondern also bei den meisten sieht das schön aus. Das Schminken wirkt dadurch schon fast meditativ. Liebe und Respekt sind zentrale Themen der Arbeit in der Bluebox. Die Mitarbeiter gehen mit viel Empathie auf die Bedürfnisse der Kinder und Jugendlichen ein. Wärme und Zusammenhalt stehen anstelle von Egoismus und Einsamkeit. Ich hatte eine Karte! Während das Publikum im Veranstaltungssaal Platz nimmt, laufen hinter der Bühne letzte Vorbereitungen. Auf leisen Sohlen finden sich alle Darsteller hinter der Bühne ein. Die Anspannung ist spürbar. Und manchmal hilft auch einfach eine Umarmung gegen die Nervosität. Im Saal ist mittlerweile kein Stuhl mehr frei. Und dann ist es soweit. Der erste Akt beginnt. Das Einzige, was wir fürchten müssen, ist die Angst. Die Angebote der Bluebox verändern. Nach der Aufführung sind sogar Eltern erstaunt darüber, wozu ihre Kinder fähig sind. Ich fand's ein Hammer. Wieder Höhen und Tiefen, nur geweint. Das ist mein Sohn, ja. Und so gilt dieser Applaus nicht nur den Kindern und Jugendlichen, sondern auch der Leistung aller Mitarbeitenden der Bluebox Berlin.
Franziska Schuld ist Tanzcoach in der Blue Box und begeistert. Also es ist so ein Stein jetzt vom Herzen gefallen, so dass es irgendwie so cool gelaufen ist, dass alles geschafft ist. Aber ich bin halt auch gleichzeitig mega traurig, dass es schon vorbei ist, so, weil hat einfach so mega Spaß gemacht und ich bin immer noch überwältigt und einfach mega begeistert von der ganzen Situation hier gerade. Am Ende der Aufführung ist das Publikum begeistert. Ein nicht enden wollender Applaus und einige Tränen in den Augen der Zuschauer bestätigen dies. Die Anspannung fällt von allen Beteiligten ab. Hinter den Kulissen freuen sich die Kinder und Jugendlichen über ihren Erfolg.